Guten Abend miteinander. Ich möchte mich ganz herzlich bei Claudia und Annabelle bedanken für die fantastische Organisation. Und wenn man schon über die Liebe singt, möchte ich euch etwas über die Liebe erzählen, und zwar über die nächste Liebe zu unseren Mitmenschen. Aber ich möchte mich auch bedanken, dass ihr euch, dass ihr mir oder unserem Team die Chance gegeben habt, uns so schön anzuziehen. Ich habe mich schon lange nicht mehr als Frau gefühlt. Danke. Ich bin seit 1,5 Jahren unterwegs mit einem Rucksack und Turnschuhen und es fühlt sich gut an. Vor 1,5 Jahren habe ich im Fernsehen gesehen, Flüchtlinge, Menschen wie wir und ich, auf der mazedonisch-serbischen Grenze stehen und die Polizei hat sie da zurückgehalten, hat sie geschlagen. Sie waren im Dreck, es hat sehr viel geregnet und ich dachte mir nur, was soll das, also da muss man was machen können. Habe meinen Job gekündigt, habe mir einen Rucksack gekauft und bin nach Serbien geflogen. Und da stand ich da mit 2000 Franken von meinen Freunden gesammelt. Die Menschenmenge, es waren etwa 10.000 Menschen und ich wusste nicht, was machen. Also ich habe ganz banal angefangen, Bäckereien leer zu kaufen, den Menschen Wasser und Brot zu verteilen in den langen Schlangen. Manchmal mussten sie 2 Tage lang warten. Also es sind 1,5 Jahre her und es ist so viel passiert, das ist unglaublich. Ich bin dann zurückgekommen in die Schweiz, das war im August, und am 9.9. hatten wir schon die Border Free Gründung gemacht. Es waren ein paar Frauen, ein paar habe ich schon früher gekannt, sind auch aus Bosnien wie ich. Ich bin auch ein Kriegsflüchtling und ein paar aus unserer Gruppe auch. Und wir wissen, wie sich die Menschen fühlen. Wir haben angefangen mit einem Zelt und da haben wir gekocht, Suppe gemacht, Tee gemacht, ganz einfache Dinge gemacht. Und es kamen immer mehr und mehr Leute zu uns und wollten uns helfen, wollten mitmachen. Sehr viele Volontäre aus der Schweiz, junge Menschen, Studenten. Und in der Zwischenzeit haben wir sehr viel aufgebaut, aber wir sind immer noch dran, noch auf.